Oh, Christian, hau noch mal ein paar witzige Sounds raus. Nee. Nee. Ich gehe. Verrückter Mongo! Verrückte Rinder. Und das war die Alter. Das kenne ich. Das kenn ich auch. Wie heißt denn das? Ja, das ist klar. Behindert, Fragezeichen. Ey, das ist so geil. Gibt's Blasmusik? Damit siehst du mal wieder, woran Werner die ganze Zeit denkt. Du hast 100 Likes mehr. Ich hab 100 Nike Air. Ja. Nein, die hat genau hin. Du hast 100 Likes mehr. Ja. Kommt nix weiter. Werner, hör doch mal genau hin. So, warte, jetzt wird Push the Talk drin. Du hast 100 Likes mehr. Ich hab Hundescheiß auf mein Nike Air. Vielleicht weil du fett bist, du verfetteter Fettfleck aus Fettstadt. Bring Fettfluss in Fettestan an der Grenze zum verfetteten Fettland, du verfettete Fettwurst. Mit deiner fetten, fetthaltigen Fettheit, deiner Fettklappe, du fette Sau. Alter. Benz baut Nee, jetzt immer nicht. Scheiße Oder und ich aus komm damit Scheiße nach Wording, Hause. Scheiße und aus Scheiße Wording, Hundescheiße und aus Hundescheiße Wording, Michael Jordan. Nice. Der sagt uns das. It's me, Mario. Luigi, I'm calling you because I'm going to need your help tomorrow. Fick die I'm Dicken. in love with a Coco. I got it for the Lolo. Oh, Christian, hau noch mal ein paar witzige Sounds raus. Komm mal einfach mal nach Neger. Das findet er. Da kommt ein Fahrrad um die Ecke. Alter, genau wie geil. Da kommt ein Fahrrad um die Ecke. Wenn es nicht zwischendurch aufhören würde. Wäre nicht schlecht. Ein Neger auf dem Fahrrad. Meine Gott, meine Gott. Mann, Mann. Hat einer Bock auf eine Neo-Death? Es ist ein Haus, zwei Häuser. Yeah, Grammatik ist cool, bitch. Ey, Christian, ich kann mich noch so erinnern, dass da ganz... Bayerischer Orgasmus. 70 Grad hoch. Oh, ja, mei. Waldfeuerstand ist noch hell. Gleich, da, ja, gleich komm ich. Ja. Kann man eigentlich hier, nein, das meine ich nicht. Ich kann... Alter. Kann man, Ja, weißt du, nein. ja, das darf mir gar Tomatensaft. Was hat der gesagt? Haben Sie einen Universaldurch? Haben Sie einen Universal-Durchsteckdübel? Hier ist noch eine Spinne. Universaldurchsteckdübel in Ihrem Gipskartondübel im Wie viele Spinnen sind da? Also wie viele Spinnen lässt Ich gehe nur kurz kacken. hier? Das ist, weißt du, wir lachen wieder bei nichts, außer wenn einer sagt, ich muss mal kacken. Ich gehe nur kurz kacken. Ja, wie sich Dübel, Alter, einscheißt. No? Keinen Scheiße vergammeln. Du wirst gefickt.
Alter. Wer war die Stelle? It's time for the moment you've been waiting for. Oh, Werner. Werner. Wir sehen ja. Oh yeah. Das ist das Geilste von allen, Alter. Universal durchsteckt. Da könnte ich jedes Mal aus dem Fenster gucken, ey. Das ist übel geil. Ey, das ist so herrlich. Das ist so herrlich, ey. Oh, Werner. Ja, ich habe schon einen Stein gefunden. Oh, ein Stein. Ein Mädchen fand einen Stein. Kennst du Wir sehen ja. das? Oh, geil, ne? Ja, war geil. Oh, Werner. Oh, Werner. Wir sehen ja. Das ist so erotisch, ne? Mehr als das, ey. Da krieg ich sofort Horten, ey. Ich weiß gar nicht, wann ein Stein ein König sein muss. Werner. Wir sehen ja.